So. Servus. Darf ich mal ganz kurz? Ja. Da steckt da alles eine Feder. Oh, das hat es viel schlimmer gemacht. Ja. Nein, jetzt nicht mehr hingelangen. Okay, passt, ja. Spitze. Ich kann nicht mit dem Tierfakt gerade starten, weil mein Dad, oder mein Vater, Entschuldigung, hat mir gerade ein SMS mit einem TikTok-Link geschickt. Okay, Sehr lustig, dass es Ja. Also, der hat mir per SMS einen TikTok-Link geschickt. Wann ist dir das schon mal passiert? Das ist selten, ja. Finde ich aber geil. Ich hoffe, es ist der Data nicht. Stimmt, Fake-Ding. ja. Kann sein. Tierfakt. Ja. Welsangriffe auf Tauben. In Frankreich wurden Welse beobachtet, wie sie sich aus dem Wasser katapultierten, um Tauben am Ufer zu fangen, wie kleine Raubkatzen. Oh, na. Ja gut, die haben ja auch Schnurrhaare. Also Catfish im Catfish, Englischen. also von dem her macht schon Sinn. Ja, interessant. Wie geht's dann? Gut, und dir? Super. Auch gut, ja, schön, das hört man gerne. Ja. Sehr gut, danke der Nachfrage. Hast du eine schöne Woche gehabt? Ja, war ereignisreich, ja. Ereignisreich. Magst du gleich mal loslegen? Also, Ja, das Oberland Eichhammer Musikvideo ist jetzt draußen. Goddamn. Na, kommt, glaube ich, ganz gut an. Also Ja, voll. sowohl Feedback als auch zahlentechnisch. Kannst gar nichts sagen. Nein. Ja, ich habe jetzt keinen Vergleich mehr zu den anderen, aber es ist jetzt endlich mal, was heißt endlich mal, aber jetzt in letzter Zeit mal wieder ein Release, wo ich mir denke, nice. Also Ja. auch über Nacht dann, glaube ich, jetzt 3400 Aufrufe, was finde ich, Ja. Also doppelt so viel aktuell wie 10 Jahre Knast. an sich schade, Ja, aber an sich geil. ja, Also Songs sind ein bisschen wie Kinder. Man sagt ja, man mag es alle gleich gern. ja, aber man mag nur die erfolgreichen. Ganz genau, die anderen, die sollen in die Mülltonne kriegen. Ja, schon. Und zwar an so eine, wo es eigenständig nicht mehr rauskommen, Ja. weil ich habe keinerlei Verwendung. 10 Jahre Knast, also als wir ihn produziert haben, haben wir gedacht, Wow. Spitzensong, Ja. super Song. Jetzt sagt kein Schwanz interessiert sich, scheiß Song. Ja. Ich möchte nicht in Verbindung bringen Nein. mit dem Song. Aber davor ist erfolgreichste Release. Also war erfolgreicher als Schlecht im Bett. Und Sag nicht erfolgreich, als das Pferd macht. das Pferd macht Mur da stark angefangen im Fasching, da Ja. ist das schon extrem. Aber ich muss auch sagen, das ist eigentlich nur ein Song für den Fasching, den kannst du, glaube ich, so. Ich bin Oder, also, das Pferd macht Mu im Fasching, oder wenn es so wie wir so Videoabende machst und Ja. sagen willst, dass jemand wieder komplett behindert gegangen ist. richtig, dass Na. es keine Grenzen gibt. Ja, schon, ja. Ich bin letztens, Entschuldigung, beim Auftritt in Kermsee Ja. drin. Ist ein Fan danach zu mir hergekommen und hat gesagt, ja, ich muss jetzt, das ist lustig, du weißt, ich bin multitaskingfähig, das bedeutet, die her alles so mit rum. Ja. Aber das habe ich tatsächlich durch Zufall gehört, weil sie sich vorher gesagt, ja, das kannst du jetzt nicht fragen, haben sie gesagt. Ja. Das kannst du jetzt nicht fragen. Ja, freilich frage ich ihn das. Ja, Also, ja, ist er blöd, oder? Und dann kommen uns nach einer Minute, mit denen haben wir schon ein paar Mal geredet gehabt, Ja. der Bruder von Markus, Ja. der Simon, sagt, jetzt muss ich schon mal fragen, was war eigentlich das Ziel oder der Plan von das Pferd macht Mo? ja, da bin ich dabei gestanden. Ah ja. Ja. Aber ich erzähle es ja eigentlich nicht dir, Ja, sondern die Abertausenden Zuschauer, Leute, die uns verfolgen. Ja. ja, Ich habe gesagt, einfach schauen, wie weit es stimmt. Du warst sowas von dabei. Ja. Ja, jetzt komme ich mir blöd vor, wenn ich es nochmal erzähle. Ja, wir haben geantwortet, schauen, wie weit wir es treiben können. Und halt natürlich ein kleiner Faschingsgag. Ja. Und das ist halt auch eine Spitzennummer. ja, schon. Kannst du überall Banger, spielen, ja. Hochzeiten, Ja, Bar Mitzwen, schon. Beerdigungen. Beerdigungen erst recht. Ja. Vielleicht sollte man eine Piano-Version rausbringen. Oh ja, Ja. stimmt. Die darf voll durch Decken gehen. Ja, Ich glaube, dass eine Akustikversion von Schlecht im Bett nochmal alles drum reißen. haben wir eigentlich, oder? Ist das nicht die erste? Ist ja fast nur mit Nein, man akustischen- Akustik. Ach so, ja. Akustik, also Live-Akustik, das Ja. spricht man. Ja. Nein, Oberland Eichhammer sagt ein großer Fan vom Video, Ja. großer Fan von uns als Schauspieler im Intro, aber allergrößter Fan vom Harry im Ja. Abspann. Ja, und davor als Fee, also, Spitzenfee. also am Anfang auch. Es gibt, also ein guter Regisseur, sage ich mal, besetzt die Rollen nach dem Menschen Ja, und es gibt so ein paar Rollen, wo der Harry einfach glänzt ja, und das sind Rollen wie diese. ja, Er kann alles spielen, verstehe mich nicht Klar. falsch. Der Harry kann wirklich alles spielen. Aber das war eine Rolle, wo du zuvor gemerkt hast, alles Ja. klar, er ist angekommen, er ist jetzt zu ja, Hause. schon, ja. Erstens schnippisch, Ja. leicht negativ. Grob schlechtig, Ja. der Kontrast aus doch recht aus großer Maskulinität, aus so einem Schwanz, Ja, aber trotzdem so ein weicher Kern. ja, ja. Perfekte Fee.
Wirklich, ja. Ja. So sollten alle eher so die bayerische Version und halt die wesentlich schmächtigere Version, so wie wir alle, von der Zahnfee mit The Rock. Ja. Glaubst du kannst The Rock im Zweikampf problemlos bis wie? Hinterlist. Also, Ja. du sagst, hey, Ja. you're much too big. Ja. Sorry, I don't want. Ja, schon. Stich in den Hals. Stich in den Oder weiß Hals, nicht, was ja. ihr das macht. Ja, irgendwie habe ich mir vorgestellt, dass ich mit einer Hantelscheibe schlage. Mit einer sehr leichten Hantelscheibe. Es reicht ja schon so 1,5 Kilo Schein, Ja. wenn du eine Woche Zeit hast zum Üben und dann. Ja, oder eher legen, so wie bei 300, den er den Löwen erlegt hat. Er hat sich dann so zurückfallen lassen, mit dem Speer, und dann ist der quasi, wollte auf ihn draufspringen. Oder wie Achilles in der Anfangsszene im Borgreos, wo er hochspringt und ihm das Messer so seitlich in den Hals. Ja. Oder Gibt lass Filme. meine Anwälte klären. Stimmt, Und dann lass ja. ihn im Knast umbringen. Ja, vor allem wenn das Ganze in Amerika stattfindet. Ich meine, er ist ja doch irgendwo dunkelhäutig. Dann ist es ja sowieso klar, wie Stimmt, das ja, Ganze dann ist. Hat Ja. der, Rufe ich einfach Polizei an. ja, dann sage ich, dieser, weiß gar nicht, was es ist, So, diese Abart, nein, der ist aus nicht So. Somalia, das ist in Afrika. also ein Hawaiianer fast, oder? Ja, sowas in der Art. Aber Ja, fuck, ja. so ist irgendwas mit Fick. So ist, na, wer ist diese Insel? Hey Siri, wo stammt The Rock her? Kalifornien. Na, scheiße. Der Satz war aber korrekt, gell? Ja. Woher stammt The Rock? Ja, was hat der Wo- Rock für Wurzeln? Ja. Welche Wurzeln hat Dwayne The Rock Johnson kulturell? Haben wir gleich. Ebenfalls Wrestler. Ja, sag einmal. Na. Privatleben. Diskografie. Wie Ja. Diskografie, wie sagen sie das? Ne? Ah, ja, welcome. Ja, müssen wir noch rausfinden. Müssen wir einen Chat-Zap fragen. Siri ist ja voll schwach in der Hinsicht. Ja. Egal, auf jeden Fall kannst du ihn erlegen. Sind Ja. wir uns einig. Wie sind wir denn jetzt da drauf gekommen? Weil du mich gefragt hast, ob ich den Rock unboxen kannst. Ja, aber wir sind irgendwie. Ach ja, wegen weil dem Harry wir- als Fee. Ja, als Zahnfee. Also die Endszene ist ein grobes Konstrukt des Drehbuches vorgegeben worden, Ja. aber ab da war dann ist einfach losgeritten. Schon, ja. Im Galopp. War super, ja. Stark, also hier. Gänsehaut, ja. Hab's mir Heimlicher- gestern noch zweimal angeschaut. Ja. Also ohne Musikvideo. Ja. Heimlicher Star oder eigentlich gar nicht so heimlicher Star. Dieses Musikvideos. Vielen Dank, Harry, du bist einer von den Großen. Ja. Ja. Ansonsten 2 Auftritte haben wir gehabt. Ja. Einmal Revolution Ja. in Ding, sag schon, Im Wald. im Wald, ja. Unfassbar geile Location, also Ja. auch unfassbar geile Leute, muss man dazu sagen, Ja. die Veranstalter. Familie Adam. Familie, das hört sich schon mal. Ja. Ich meine, das hat ja sehr Ja, das ist die Inbegriff von. Adams Family. Fuck, ja. Und so der ein Händchen für alles haben. Ich denke schon, ja. Auch für praktisch. Ich wäre gerne ein Händchen. Ja. Ich war offen auch für alles in der Hinsicht. Ja, Adam, ich meine, das ist an der Ursprung allen. Also Das sind von alle dem her- Kinder Adams. Richtig. Sind wir also verwandt. Irgendwie schon, ja. Geil. Entweder das oder wir waren mit Fisch. Ja, dass wir das mit dem, dass wir alle verwandt sind, wie gesagt. Na Hier gut, ist eh schon ja. klar. Von dem her. Nein, also ich war noch nie in so einer Location. Also dieser Club, Ja. diese verschiedenen Areas, diese Großraumdisco, oder? Seid ihr das Großraumdisco? Ja, schon, ja. Keine Ahnung ab wann. Aber es gibt 4, 5 verschiedene Areas mit unterschiedlichen DJs, mit Schlager, mit Metal, mit EDM-Stuff. Ja. Wir haben draußen noch gespielt, die Leute, Ja. die da waren, haben auch mega Spaß gemacht. Ja, das Fun geht ein bisschen in die Richtung, nur halt nicht so krass mit nochmal extra Stile. Weil es Fun hat ja auch einen Schlagerbereich und Ja. einen Disco-Bereich oder einen EDM-Bereich. Ja, hier habe ich das Gefühl, Aber es da- hängt alles mehr zusammen. Ja, und es war also insgesamt die Deko war halt ein bisschen krasser, weil das eine war halt so Ja. Alibaba oder hat das geheißen, oder? War dann ein bisschen so orientalischen Puff-Vibe gehabt. Ja, hast nett ausgedrückt. Ja, Geil. hilft nix. Na,
Ja, nur um das klarzustellen, warum ich jetzt die Tobi K-Sachen letztes Mal nicht zensiert habe, wir haben die Freigabe vor ihm gekriegt, nicht, dass sie denkt, sie habe es wieder vergessen. Ah ja. Haben wir das? Ja, er hat gesagt, er muss wurscht, er kennt keiner als Kellner in seiner Arbeit. Hä? Ja. Okay. Ja. Heißt, Ja, also Klarname darfst du es nicht sagen. Ja, okay, stimmt. Ja. Tobi kann keiner. Okay. Ja. Verstehe. Das ist übrigens eine private Empfehlung von mir, nicht diese Version, die ist gar nicht so gut, aber Mucki Proteindrink gibt es im Rewe zum Kaufen. Werbung war geil, nicht weil gesponsert, aber werde jetzt einmal anfragen. 40 Gramm Proteine, wenn ihr diesen Energy-Ding nimmt, dann schmeckt es saugeil. Glaube ich nur 250 Kalorien. Da glaube ich, sind 230 Gramm, deswegen steht Da schon, okay. aber bei den anderen 40. Ich sage, den empfehle ich nicht, das ist ein Cover, der schmeckt wie Scheiße. Ja. Schmeckt nach Hafermilch. Aber ich muss nicht austrinken, weil er glaube ich 3 Euro kostet. Ja, genau. Ansonsten, ja genau, war man in der Revolution. Voidmemes hat mitveranstaltet. Waren sehr engagiert, die jungen Männer. Und ich habe eine neue Traumfrau. Oh ja, ja. Ich weiß nicht, was heißt, Alicia oder so ähnlich. Ja. Zeit bin ich gut mit Namen. Alicia wollte gerne auf die Bühne zum Exen und die hat schon diesen klassischen Silberblick gehabt, wo eigentlich die hat nicht mehr genau gewusst, was es ist. Und das war zum ersten Mal seit langem, dass ich mir gedacht habe, vielleicht schickst du sie da runter von der Bühne. Aber sie wollte durchziehen und sie hätte es auch gar nicht gecheckt, wenn ich sage, die hat ja gar nicht gewusst, wo sie gerade ist. Und dann hat die gute Dame diese Maske genauso schnell geäxt wie der Typ, oder? Habe ich das falsch im Kopf? Also es hat wieder 18 Minuten gedauert. Das war eine richtige Trauerveranstaltung, ex-technisch. Ich verstehe das nicht. Warum man sich dann auf die Bühne stellt und sagt, ich mache das jetzt, ich krieg das hin. Da ist ja wichtiger, auf der Bühne zum Stehen, als auf der Bühne zu performen. Das ist doch unglaublich. Und dann hat sie dann gleich 2 oder 3 Mal einen kleinen Spucki gemacht. Ja. Wir haben eigentlich extra einen Eiskiwi unten vorbereitet, vorausschauend, wo wir sind. Aber ist überall hingegangen, dann ist ein Eiskiwi. Ja. Und am Schluss, nach dem letzten Mal kotzen, hat es einen Spatz fahren von hier bis zum Bohnensong. Gedacht, in den Mund ist der Spider-Man. Ja, kurz passiert und wieder angesetzt, also am Spatze fahren entlang. Das war sozusagen ihr Führung zum Glasl wieder. Also und weitergesurfen. Ja. Stark, also für mich hat es gewonnen. Ja. Ganz auf jeden Fall, wer kotzt und dann weiter sauft. Spitze. Brauchst du eigentlich, ist der andere automatisch ausgeschieden. Ja. Finde ich. Ja, und vor allem hat der nicht ausgesoffen und nicht kotzt, also komplett also da ist einfach, da hat nichts gestimmt. Nein, ich war einfach nur sauer, enttäuscht. Genau. All das. Brien, Chiemsee war auch geil, haben in der Bar gespielt in der Zeit. Die Leute. Scheiße heiß war's. Netz-Meet and Greet gehabt. Ja. Waren ordentliche Präs, wir haben ziemlich lange über das Arschficken geredet. Ja. Ein bisschen über das Arschlecken auch. Spezi vor ihm hat nämlich ein Video gemacht. Der hat einen Teufelsdreier gehabt, 2 Typen, ein Mädel, und er hat gefilmt, wie seinem Spezi das Arschloch gelegt wird, und sein Spezi hat berichtet, das ist eines der besten Dinge, die jemals passiert sind. Also gebe ich so weiter die Empfehlung, Fremdempfehlung. Probiert es gerne aus. Schreibt was in die Kommis. Ja, wenn das Arschloch schon mal gelegt worden. Ja. Kann man offen sprechen drüber. Ja, klar, ist kein Tabuthema mehr. Nein, definitiv nicht. Nein. Feiner Schweinsbraten haben wir gekriegt. Mein Auftritt auch 1,5 Stunden einfach nur durchballert. Ja. Wieder richtig rasiert, kann man so sagen. Mal die Leute haben Bock gehabt. Ja, wir waren auch sehr gut. Ja, wir waren sehr, sehr gut. Ja. So. Das ist ja weniger genommen, weil das ist klar. Ja, ich sag's trotzdem gern. Ja. Weil es war flawless. Ja. War an sich für mich schrecklich, weil ich zum ersten Mal wieder seit sehr langer Zeit nach dem Auftritt Fahrer war. Mhm. Aber es ist gegangen. Es ist wirklich gegangen. Ich war zwar zwischendrin gerne mal am Badesee gefahren, aber es ist ja scheißegal, was ich will. Das Meet and Greet ist immer wichtiger, gell? Ja. Na, war ein gröbiger Abend. Ja. Keine Speckos da. Nein, fällt mir jetzt ja keiner ein. Das war eigentlich schon, war das der Rückblick oder ist noch irgendwas Geiles passiert? Nein, Musikvideo haben wir gesagt, das war's. Soweit. Dann habe ich ein Thema der Woche. Ja. Und zwar der Schuh des Manitou. Ja. Und die aussterbende deutsche Filmkultur. Mhm. Ja. So glaube ich, es werden doch viele deutsche Filme gemacht, oder? Ich glaube, unser Redakteur hier meint die gute, Entschuldigung, ich wollte es offen lassen. Ja. Redakteur Stern N.
so schwul klimpert nur Sabrina, gell? Ja, mit dem Hausmeisterschlüssel. Ja. Vor allem 0,3 Wohnungen hat es, Ja, aber wurscht, ja. Ja, also ich schätze mal, dass du mal gemeint hast, es gibt halt kaum noch geile deutsche Filme, oder? Vor allem, also wann ist das letzte Mal, also es gibt schon gute deutsche Filme, aber wann hast du das letzte Mal was so Großartiges wie den Schuh des Manitou aus Deutschland gesehen? also ich habe noch nie so einen großartigen Film gesehen, international. Ja, stimmt. Das ist der beste Film auf der Welt. Was aber auch mit einhergeht, ist, dass man halt diese nostalgische Erinnerung hat. Also ich kenne den Film, seitdem ich 6 bin, Ja. habe den 100-mal gesehen. Man ist ja damit aufgewachsen, das ist wie beim Meister Eder. Also Ja. Pumuckl. Das schaut man sich, glaube ich, auch als Erwachsener noch gerne an. Und ich glaube, so ist es ja auch mit viel Musik, die was der als Jugendlicher und Kind bis Jugendlicher gehört hat, wirst du auch beeinflusst auf jeden Fall für den Rest deines Lebens. Und deswegen glaube ich, kann gar nichts mehr so einen Impact auf einen selber haben. Ich weiß auch noch, also für mich hat das echt meine Welt verändert. Ja. Ich war dann wahrscheinlich auch 6, habe jetzt noch so, hast du das ausgerechnet, ist das Fakt, oder? Also ich kann mich erinnern, dass ich da 6 war. Ja. Okay. Aber 2001 war es. Dann was? Nein, warte, oder wann ist der rausgekommen? Ich sage auf jeden Fall 2000. Also 6 ist schwierig. Ja. Ich weiß auf jeden Fall noch, dass ich aus dem Kino rausgegangen bin und einfach gar nicht gecheckt habe, wie was so lustig sein kann. Ja. Und ich habe die Hälfte noch gar nicht verstanden. Also 2001, ja, okay, dann waren wir rein. Ja. Das wissen die Leute, wie alt wir sind. Ja. Nein, also der hat auch, also hat mein Leben verändert und wir haben letzte Woche haben wir uns den Schuh des Manitou nochmal in der Bürobesetzung angeschaut und leck mich am Arsch, der ist noch lustiger. Ja. Du meinst ja, wenn manche Filme altern schlecht, der Ja. nicht. Da ist, du kannst keine Minuten schauen, ohne dass du dich nicht bepest, Ja. weil es so lustig ist. Und auch der Scherz mit den Masern. Bei ganz früh ist auf Unverständnis gestoßen. Ja. Der kommt jetzt gerade richtig gut. Ja, schon, ja. Nach Corona. Ja, richtig. Dann noch eine andere Tiefe. Also, Ja. Ich glaube, also so humortechnisch haben schon ein paar Sachen Impact da trotzdem noch gehabt bei mir. Also Deadpool. das wollte ich dir jetzt gerade fragen. Also, Ja. ich finde Ted lustig, Ja. sehr lustig. Aber für mich ist zum Beispiel sowas wie Deadpool hier Ja. und Ted schon ein gutes Stückel drunter, weil, ja, der, Ja, für mich Zeit bei, also Ted, oder sagen wir alles, was der Seth MacFarlane macht mit Family Guy, ist auf jeden Fall schon was mich humortechnisch geprägt hat. mir auch ja. komplett. Aber Ja. Ich Aber fand wenn halt du jetzt- die Idee hinter Ted sehr lustig, also so eine Kindergeschichte so asozial zu machen. Ja. Und hat schon, also der erste Teil, also kann bei mir schon mit Deadpool mithalten. Okay. Deadpool ist halt noch der hat, asozialer. der hat so noch grenzüberschreitende, finde Und ich. er hat der Action, also das sind ja 2 Sachen dann, gibt es ja bei Ted jetzt nicht so viel Action, also das ist eine normale Buddy-Story, würde Ja. ich sagen. Aber ja, ja klar, Simpsons und South Park auch noch. Aber Ja. wobei jetzt, wenn ich mir jetzt Simpsons anschaue, finde ich es ein bisschen fad tatsächlich, weil ich schon gewohnt bin, dass Aber- asoziale Pointen kommen. Da würde mich auch interessieren, wer es jetzt finden wird, ob es dann noch. Also, wann hast du das letzte Mal Simpsons geschaut? Vor 2-3 Wochen oder so. Ach, habe ich echt, eine oder? Folge angeschaut, ja. Und, für was? Ja, es trotzdem, ist- war's trotzdem unterhaltsam? Ja, man kann es auf jeden Fall Also, ist da anschauen, nicht ja. wieder Zeitverschwendung? Nein, das nicht. Ja. Okay. Aber es ist halt nicht so krass halt wie Family Guy für mich. Ja. Aber weil es da ja auch schwache Staffeln gibt, aber Ja. Aber steht jetzt für dich tatsächlich der Schuh des Manitou über Deadpool auch? Eindeutig. also Oder, also meiner Meinung nach sind das, ich finde, ich kann es jetzt nicht vergleichen. nein, das sind 2 verschiedene Sachen, wie ich schon gesagt habe. Also der Schuh des Manitou ist halt für mich ein Kultfilm. Ja. Und also da die beide Filme jetzt sehen, ohne Vorgeschichte und ohne dass ich komplett dumm gesoffen bin, da die wahrscheinlich Deadpool 1000-mal lustiger finden. Aber mit allem, also ich kann den Scheißfilm auswendig und Ja. finde es trotzdem lustig. Und es ist schon sehr, sehr lustig und auch war sehr außergewöhnlich, finde ich. Also humortechnisch, sowohl, muss ich dazu sagen, dass der Bulli ist ja, glaube ich, auch Bayer, oder? Ja. Ja. Für das, dass er schon Witze gemacht hat, die wo jetzt nicht dem typischen bayerischen Humor entsprechen, Ja. was ich extrem feiert. Zum Beispiel das Land der Berge mit dem Tramitz. Ich weiß nicht, ob das ich glaube, das war Teil der Bulli-Parade. Nein, das Nicht, war ah? Tramitz and Friends. Ah, okay. Okay. Ja, es war ja mit dem Lüttich. Ja, oder wie der Lüttich, heißt. ja. Ah ja, stimmt. Ja, Ja, so, ja. Aber es ist auf jeden Fall, also schon, ja, also die Top 10 auf jeden Fall unabhängig davon. ja, für mich. Also, Comedy-Filme.
Ja, Komödien, glaube ich, sagt man auf Deutsch, oder? keine Ahnung, weiß ich nicht. Check ich nicht. Hey, das gefällt mir sehr gut. Ja, Bin erst Bein. Bein. Ja, hauptsächlich. Weiß ich, ausschließlich zu sagen. Gefällt mir sehr Bei gut. Five Guys an der Schlange stehen. Ich muss einmal wieder zum Five Ja, ich Guys. war auch lange nicht mehr. Aber es ist irgendwie so Anfangshype gewesen. Ich war mit dem MJ, auch mit Minger beim anderen Burgerland, da haben wir uns getroffen. Ja, hast gesagt, der war Der war gut, gell? gut, ja. Also Ambiente voll für den Arsch, wenn wir draußen geguckt sind, auf so geschissene Hipster-Holzstühle. Das sind so Barstühle, weißt du, wie Ja, man, ja. verstehst du, Wenn was die ich so meine? sind, ich verstehe, was Fühlst du du? meinst, check ich. Ja. Ja. Und ich weiß nicht, warum so Hipster-Drecksläden immer meinen, dass Komfort gar keine Rolle spielt. Hauptsache, es schaut irgendwie aus, als hätten wir es aus einer scheiß Europaletten gemacht. Was Klar, ja der Fall richtiger ist. Boomer-Talk. Nein, aber Na, das haben sie damals auch schon gemacht. Das hat nichts mit Boomer-Tag zu tun. Also. na, es ist schon sehr gern bequem. Na, und das war da auf jeden Fall nicht der Ich stehe ja nicht gern, jetzt kann ich es ganz offen Boah. zugeben. Also, das ist einmal das Schlimmste. Also, Konzerte, ich bin gerne auf Konzerte. Ja. Und sag ich mal, wenn ich eine Comfort-Zone habe, wo ich glaube ich stehen kann, dann geht's. Oder wenn ich Sack zu bin, was ja Gott sei Dank meistens der Fall ist Ja. auf Konzerten. Aber da 3-4 Stunden, wie jetzt bei Motley Crue zum Beispiel, da wo wir Ja. davor schon ewig gestanden sind, die haben wir 2 Stunden Verspätung gehabt. Ja. Da muss ich sagen, da geht es mir dann schon irgendwann auf den Sack. Also normal stehe ich schon lieber beim Konzert. Ja, also ich mag ja, auch, vom Vibe, aber ja, Konzerte lieber, wo gestanden wird. Auf jeden Fall. Außer das ist jetzt ein Orchester. Das war das Einzige, wo ich sitzen dort. Oder ja, doch mit dem Hans Zimmer war es auch ein Orchester. Ja. Aber sonst, ja. Aber wenn dann natürlich, wenn sowas ist wie, also wenn es normal abläuft, ich komme hier, Konzert, dann stehe. Ja. Aber wenn ich natürlich da 2 Stunden stehen muss und davor ja schon durch ganz Minga gegangen bin, na, war das soweit? nein, aber Nicht, gell? Aber hat sich so angefühlt, ja. Ja. Die ist wahrscheinlich so weit vorgekommen, weil auf dem Weg so viele Leute gekommen sind, die Fotos mit uns machen wollten. na, Weil dann, gut, ja, ja, war halt wie immer. da ist dann ein Längeres zum Bäcker, Ja. kommt um da weit vor. Aber ja, zurück zum Thema. Ja, Bist du der Meinung, dass die deutsche Filmkultur ausstirbt? also ich glaube, dass es jetzt eher besser geworden ist wieder wie früher. Also ich finde, dass nach dem Schuh des Manitou bis Netflix eigentlich nur Müll rausgekommen ist. Außer ein paar vereinzelte Sachen, wie keine Ahnung, ja, was hat es denn gegeben, wird das Experiment oder so? Nein. Doch, Ja, der das ist voll geil. Experiment und der andere mit der Schule, die Welle, so eine Filme, wo ich habe ich basieren auf gute Bücher, Ja. die waren okay. Und sonst, ja, also ich finde zum Beispiel How to Sell Drugs Online, jetzt einmal eine Serie, fand ich gut, innovativ, witzig, gut gemacht. Oktoberfest, Und ja. auch die ganzen Ausländerserien, also 4 Blocks oder Crooks, waren schon auch, also Ja. Next Level, finde ich, zum Absolut, Verhältnis ja, zu früher. Finde ich auch geil. Also die haben auch diesen amerikanischen Stil dann ein Ja. bisschen übernommen, auch filmisch. Also die kannten ja sehr, sehr viel, die Deutschen. Ja, Aber deutsche Comedy, da muss ich gerade überlegen. Also klar, Fuck You Goethe war ein recht großer Ja, Erfolg. Den haben wir, ja, hast du Mann. gewusst, der Fuck You Goethe ist, glaube ich, von den Amis 1:1 ja nachgeladen worden. ganz schlimm. Ja. du Also auch geschaut, ich habe einen bisschen? Teil davor, ja, war schlimm. Ja. Man kennt den Hauptdarsteller, gell? Ich glaube, nagel mich nicht fest, ich glaube, es war der Chris Hart, oder wie der heißt. Kevin Hart. Kevin Hart, ja. ja. Stimmt. Ja. Und nicht so gut, oder? Also ich habe aufgehört dann. Okay. Ja. Hat sich nicht gelohnt für mich. Und ich bin jemand, der wo erst schlechte Horrorfilme bis zum Ende schaut. wenn ich dazu sage. Okay, ja, bei mir braucht schon sehr viel. Also, Ja, weil ich dann denke ich mir, jetzt habe ich schon 20 Minuten angeschaut, hör jetzt auf, aber ab und zu ist also halt so. der letzte Film, den ich unterbrochen habe, und das bereue ich keine Sekunde, war Pinocchio. Das ist der hast gruseligste gesagt, ja. Film, den ich je gesehen habe. Das Ja, war, das Serbian Project haben wir aufgehört. aber das haben wir doch nicht. Das war es. Ja. Seit 5 in der Früh, oder? Ja. Der war nicht gut. Also, bestimmt nicht. also für das, dass die alles herum da haben, also klar, es ist eklig. Ja, müssen wir an uns sich. schon nochmal anschauen. Ja. Also, ich haben wir ja glaub, gekauft, man Gott sei Dank. Ja. Genauso wie jetzt Ding. New Kids. Ja. Stimmt, Ja. New Kids hat mir ein bisschen beeinflusst damals. Also, Nein, glaube ich nicht. ja. Ja, war letztens aber nichts mehr für die Uhrzeit. Nein, Da musst du voll dabei sein. ja, es ist auch echt schwierig, teilweise zum Verstehen dann, Ja. wegen einem Akzent, aber Ja. trotzdem absolut. Nein, du musst voll dabei sein, Ja. dass du den checkst. Ja. Nein, also deutsche Comedy, ich glaube, dass die ganze Til Schweiger-Scheiße aus Comedy gut, oder? Also so das 2-Uhr-Küken, 1 Uhr. Wie nennt man es? Romantic Rom-Com, genau. Ja. Das ist alles Rotz, finde ich, ist richtig zum Kotzen. Ich finde die Schweighöfer und Til Schweiger Filme
teilweise schon sehr gut. Also ich habe auch Honig im Kopf nicht schlecht gefunden. Nein, man nicht angeschaut. Es ist, also ich finde die alle relativ gut gemacht. Also ich bin noch nicht so ein großer Till Schweiger-Fan, aber einfach nur, weil ich echt mich inhuschelt, ja. Ja, Ich muss mich wirklich zu sehr konzentrieren. ich finde, also wenn du einen Till Schweiger-Film gesehen hast, hast du alle gesehen, Ja, ich weil finde, es ist immer das Gleiche. die Till Schweiger-Filme Wir, sind eigentlich einfach wie jeder wie jeder Liebesroman. Ja. Wie jeder lustige Liebesroman und das ist 1:1 Ja. übernommen. Na, Aber mich stören es nicht. Es ist jetzt nicht so, dass ich jetzt sage, komm, lass uns jetzt also Coco Vey ja, anschauen. Da hätte ich jetzt nicht vorschlagen. Aber ich bereue es auch nicht, ihn gesehen zu haben. Was eine Empfehlung ist, ich bin ein riesiger Fan von Kammerspielen, glaube ich, nennt man das. Fuck, ich sollte das wissen. Ist ein Kammerspiel das, was nur in einem Raum stattfindet? ich glaube schon, ja. Ich hoffe, die Leute wissen es Ja. auch nicht besser als ich. Ist recht, ja. Der Gott des Gemetzels. So, ich liebe seine Filme. Okay. Das Ding ist ja auch ein klassisches Kammerspiel vom Tarantino, der und dann habe ich ihm meinen dicken, schwarzen Schwanz in Das ist Achso, oder- du meinst The Hateful Eight. Genau. Ja. Ich wusste, dass dir das weiterhilft. Ja. Hateful Eight ist auch ein klassisches Kammerspiel. Na, Und Gottesgemetzel ist auch mit, ich glaube, mit Florian David Fitz und so. Und die sitzen einfach nur an einem Tisch und streiten sie. okay. Na, Und das ist stark. na. Ja gut, Traumschiff Surprise habe ich damals auch lustig gefunden. Ja. Müssen die mir jetzt noch mal anschauen. Also ich glaube, ich finde es immer noch witzig. War ein bisschen, also was heißt ein bisschen, wo ich enttäuscht war die Bulli-Parade, der Film. War schlimm. Ja, Kann aber sein, dass man es jetzt schon wieder irgendwie ja lustig findet. wollte mir noch mal High anschauen. Ja. Ich hätte am Sofa. Ja. Ich hört nach beides. Ja, klar. Ja. Hast du schon mal nur gekauft? Also ich habe mit Kiffen schon mal angefangen. Und dann gesoffen. Ja, Ja. ja, okay. Ja. Aber jetzt nicht, dass du mal aktiv drauf. Also ich Eingestellt hocke ist. mir jetzt ja nicht daheim hier und kiff, sondern wenn dann bin ich, also meistens habe ich nur in die USA gekifft, weil es ja da legal war und weil es halt im Geschäft zum Kaufen war. Nicht Oder wirklich. daheim im Chris. Ja, aber das, also es war nicht so oft. Nicht? Also- Immer wenn ich da war, habt ihr einen Topf zahlen. Ja, gut, weil Und war wolltest ja du das immer einen Besuch Topf? da. Ja, das war dann ein Ja, aber der Ereignis. Besuch hat nicht mitgemacht und der wollte auch keinen Topf mehr reinziehen. Ja, Ja, wie die meisten. unhöflich. Ja, wow, ich weiß schon, Ja. ich habe ja fahren müssen meistens. Und bin ich dann. Was erwartest du dir vom Kanu des Manitou? Ja, da sind meine Erwartungen sehr, sehr hoch. Ich habe ein bisschen Angst, dass also die heutige Zeit ist ja doch sehr kritisch, sage ich mal. Aber was ist kritisch? Empfindlich teilweise. Du musst schon sehr darauf achten, was du sagst. Also der Schuh des Manitou, so wie er damals gemacht worden ist, war jetzt schon wieder problematisch mit Ja, dem also- ganzen, dieses, Also Indianer darfst du ja in der Theorie nicht mehr machen, wobei ich nicht weiß, wie das jetzt im Filmkontext ist, weil dann darfst du aber der jetzt der Winnetou auch nicht mehr. darfst du nie Filme machen, sage ich mal. Dann ja das ganze Schwulen-Thema. Ja. Sind wahrscheinlich auch Leute ein bisschen Weißt du nicht, ob er empfindlich. schwul ist? Er ist ein Tucke. Das ist was anderes. Ja. Oder er hat ihn nie zu seiner Sexualität, glaube ich, geäußert, oder? Ich weiß nicht, das. Das als offensichtlich betrachtet. Ja. Aber jetzt du. Ja, genau, das wäre wahrscheinlich schwierig, ja. Ja, und ja, wie gesagt, ich weiß nicht, ob storytechnisch, ob das eine gute Story zusammengeht. Ich glaube, der Film ist dann ein Erfolg oder wird dann richtig witzig, wenn er es einfach eiskalt durchzieht. Na, Also wenn er es genauso macht wie na, ein Schuh des Manitou, weil das ist ja wirklich, das sind ja so viele unnötige Wortwitze drin. na, Ich hoffe, dass er das durchzieht. Er kann ja jetzt einen Winnie-Touch nicht rausnehmen. na, das Also war das eine muss tragende er. Rolle. Also Ja, das ist ja, ich weiß ja nicht, ob es so verwerflich ist, dieses, ich nenne es einmal, ich glaube, er hat es selber sogar so genannt, so dieses Tucken-Dasein. Ja. Das ist ja einfach nur ein Stilmittel, das ist einfach nur lustig. Also ich weiß nicht, wenn sich da jemand dadurch angegriffen fühlt. Ja. Das ist ja, eigentlich ist es doch nichts anderes, wie wenn jemand Witze über Fette macht. na, Oder über, es ist doch auch sau lustig, na, oder nicht? doch, meiner Meinung nach Also, schon. naja. Ja. Also ich freue mich sehr drauf. Normalerweise schaue ich, dass ich meine Erwartungen da runterschraube. Ja. Kann ich nicht. Ja, Kann ich nicht mit mir Nein. vereinbaren. Ich hab bin richtig hyped, Kanu Ja. des Manitou, irgendwann im August jetzt dann. Müssen wir davor unbedingt den Song noch rausbringen. Was glaubst du? Ja, stimmt. Aber das kriegen wir hier gleich. Ja. Schon Juli. Wann im August? Ich glaube Anfang August. Wir haben noch keine Parts, oder hast du den Na, Part schon? na,
Anfang August, ja, dann Schnee. sollten wir das vielleicht Ja. umsetzen. Nein? Mhm. 14. August. Ja, Na, schön Anfang August droppen. das kriegen wir hin. Ja. Aber ich möchte da legen, ist halt die Frage, sonst kann das Musikvideo vielleicht hinterher schirmen noch, weil da möchte ich schon was Geiles machen. Ja, vielleicht in Pullman City Gute Idee, ja. oder in der Toskana. Oder halt in Thailand. Ja. Ja, keine Ahnung. Das war nur Muss. so ein Grundgedanke. Ja. Ja, ich weiß nicht, wir müssen nochmal schauen, wo das Drahtwahn ist. Na, Irgendwas, ich habe immer Portugal oder so im Kopf. also ich glaube, dass die meisten Sachen in Italien dran sind. Also zumindest ist die alten Western. Nein. Deswegen sind es Also das Ganze. Italo-Western. Ja, aber der nicht. Okay. Portugal auch. Die ganze alles. Ich frage ChatGPT. Ja, nein, ich weiß es wirklich nicht. Gell. Ja, also da fiebern wir richtig drauf hin. Los Brutal, ach, das haben wir schon gehabt, mein Gott, Sabrina. Was? Los Brutalos Favorites? Deutsche Schauspieler. Haben wir, glaube ich, schon gehabt. Ich glaube, wir haben Schauspieler gehabt und haben gesagt, wir finden keine Deutschen. Ja. Aber wir haben schon ein paar gehabt, Jürgen Vogel, bla bla bla. Jürgen Vogel, Moritz bleibt treu, Till Schweiger. Ja. Weiblich. Genauer gesagt in der Wüste von Tabernas in der Region Almeria im Süden Spaniens. Ja. Und wo ist der Süden Spaniens? In Portugal, ja. Sag ja. Da sind die extra nach Spanien, gell? Haben das Geld gehabt damals noch für einen Film. Mein Lieblings Deutsch. Ich habe tatsächlich einen komplett favorisierten deutschen Schauspieler, das ist der Jonas Stenzel. Ja, stimmt, ja. Jonas Der Stenzel geilste. hat für uns das Intro vom Bauwagen gespielt. Nein. Was rede ich denn von Busheisel vom Party. Busheisel Westbank? Beides mit BO. Ja. Bauwagen haben wir schon selber gespielt. Das haben wir selber gespielt, ja. Busheisel Party und hat auch für uns noch einen anderen Clip mitgespielt. Der Typ ist einfach nur eine Scheißlegende. Ja. Hat dann auch bei Oktoberfest 1900, 1900, ja. Oktoberfest 1900 mitgespielt. Oder ein, ich glaube, wann ist Zigeuner, Zirkus, Künstler, keine Ahnung, irgend sowas gespielt. Legende. Googles Jonas Stenzel, der beste Schauspieler auf der ganzen weiten Welt. 5 Fragen, Kiri. Hättest du lieber einen richtig kleinen Schwanz, also nicht so normal, klar, Ja. einen richtig kleinen Schwanz oder ein Halbglatzen? Also du musst die Halbglatzen aber tragen. Ja, Halbglatzen. Ja. Ja. Ja, klar. Ja, ich dachte, schon scheiße. Weiß ich nicht, ob ich mit einer halben. Okay, bei Musiker ist es ja wurscht, wer schon. Wir müssen nur die ganzen Stilmittel rund um die Halbglatzen dann aufbauen. Ja, ich dachte halt alle Leute mit vollem Haar Ja, das, als Feindbild. Ja, Also ich bin normal, ihr seid unnormal. ja. Also was der Fabi und ich bei dir machen mit normal Essen. Ja, Ja. funktioniert. Ja. Ich gesagt, ich fühle mich ausgeschlossen und gleichzeitig ist für mich das Allerbeste auf der Welt, wenn ich einmal Ja, nicht so viel wie ihr, aber zumindest die gleiche Portion ist. ja. Die gleiche erste Portion. Ja, richtig. Was ist das Dümmste, was ihr je zusammen gemacht habt? Also Firma dumm. gründen, Ja, Musik, Band gründen, also was ist dumm? der Unterwasser-Torpedo. Der Unterwasser-Torpedo, den zum Kaufen, das war auf jeden Fall eine riesen Fehlinvestition. Was war denn sonst dumm? Mei. Schon viel dumme Sachen. Ja, also Also wir haben uns also ein Unterwasser-Torpedo damals im Griechenland Urlaub gekauft, da waren wir 14 und 13 und wir haben ein bisschen Taschengeld gehabt und das war so ein Ding, was angeblich unter Wasser schmeißen kannst und das hat nicht funktioniert. Ja. Das war dumm. das war auf jeden Fall dumm, ja. Kurz Dumme Sachen, Straßenschüttel ausgerissen, das war dumm. sie mit einer 8-köpfigen Dealerbande in Chicago überlegen, Ja, war nicht klug. nein. Sie an der Isarbrücken mit 30 Leuten, mit 30 Fußballspielern, wobei es halt Fußballspieler waren. Ja. Da haben wir gedacht, das sollten wir eigentlich zu zweit schon gut Ja, was reißen können. das war Das dumm. war Ja. jetzt rein. Also ich darf jederzeit wieder mal. Nach Nairobi in ein Slum fahren und dann mit alle saufen und erst wenn es dunkel wird, wieder heimfahren. Und einem wildfremden Fahrer, den keiner kennt, hat Equipment im Wert von 60.000 € im Auto lassen, der zwischendrin ausgestiegen ist und mit uns dann da auch gesoffen hat, um uns im Anschluss heimzufahren.
Dann insgesamt in Nairobi, wo jeder gesagt hat, ihr dürft den Start reinfahren als Weiße mit Kameraequipment, reinfahren und dran, das haben wir gemacht. Ja. Niemals aus dem Auto aussteigen und da irgendwo an der Straßenrand hinpissen. Haben wir gemacht. Ja, klar, ich habe pissen müssen. Ja. Ja, sehen wir. Ja. Dann. Ja, das war schon, glaube ich, mit eines der riskantesten Dinge, die wir gemacht haben. So, Nairobi war nicht so. Ja. Aber geil. Ja. War das Beste, was ich jemals gemacht Schon, habe. ja. Irgendwas richtig Dummes habe ich auch noch gemacht, wo ich gedacht habe, das war echt Glück. Naja, Ja. wo fangen wir an? Wenn ihr mit dem jeweils anderen ein Körperteil tauschen müsstest, welches wäre das? Ich mag alles an dir. Ja, ebenfalls. Ich glaube, wenn man seine Haxen tauschen, da sich nicht so viel ändern. Stimmt, ja, da Also warst du das- ein bisschen Ja. kürzer noch. Na, ich schätze, dann war halt das Größenverhältnis umdreht. Na, gleich. Du hast Und- ja wahrscheinlich ja, stimmt, du hast ja. einen längeren Ja, Oberkörper. ja, Das war geil. ja. Das war voll Da geil. wird es lustig ausschauen. Also wenn ich Und mir- tauschen wir Beine. Ich Quasi. darf mal, also ich sage mal, ich darf dann Kid Rap seine Ohren annehmen, die sind sehr solide. Na, kann man nichts machen. Nein, Kann ich nur zurückgeben, das Kompliment. Danke. Haare. Ja, Augenbrauen bei dir sehr präsent. Danke. Also, war auch für deine offen. Ja. Und ich glaube, gut, ich hätte, also so Ich finde so ein das, dass dichter ich, Bart. dass ich so kanackisch ausschaue, habe ich echt sehr wenig Augenbrauen. Einmal, also die hier so eine richtige Balken haben. Ja, schon, nein, das ist gut, das macht dich wieder menschlich. Kann ich irgendwie sagen. Ja. Das Einzige, wo ich bewusst nicht mit dir tauschen wollen würde, weil es mir einfach zu stressig war die Körperbehaarung. Ja, das Das ist ist jetzt halt bei dir dran. eh nicht extrem, Ja, doch, aber das ich ist bin schon ja, schlimm, ich habe einfach da Glück in der Hinsicht. Das ist das Einzige, sonst bist du perfekt. Armhaare hängen über Rolex. Ja, stimmt, der über der Iced Out oder was war das? Was, ja. Oh, was ist der deutscheste Gegenstand? Zu Hause reitet der Esel, hier fährt der AMG, aber sieht gleich aus. Die Line habe ich tatsächlich gar nicht mitgekriegt. Ja. Oh, was ist der deutscheste Gegenstand, den du besitzt? Boah, ich will sagen, von Tupper. Ja. Das ist schon sehr deutsch. Ich habe so ein, wie nennt man das, ein Zwiebelhäcksler quasi. Ich habe letztens von meiner. Eine Hakenkreuzflagge. Ja, gut, die ist nicht deutsch, die ist nur cool. Ich habe von meiner Oma letztens eine Spatzelreibe gekriegt. Ja, habe ich auch nicht. Ja. Also, das ist schon. Ich habe letztes Mal gesehen, wenn man sowas macht, also so anstößige Sachen sagt, da machen jetzt manche YouTuber ein Ding drüber, wie nennt man das, Wasserzeichen, oder? Mit Kontext. Dass man es quasi nicht einfach rausnehmen kann und quasi nur jetzt diesen Ding. Wow, das ist genial. Ja, Das ist stark. ja. Vor allem war viel lustiger, wenn dann der Kontext nicht ändert. Das war das Geile. Das war das Geile, wenn es einfach so eine Stunde, einfach so richtig blenden, ja. Talk, Nazi-Rede ist ja. und dann hast du einfach einmal eine Hakenkreuzflagge. Kontext. Ja. Weil ich möchte schon, dass die sehen, wie sehr Nazi das Ganze ist. Ja, die Spatzelreibe ist schon weit vorn. Da würde ich sagen, was habe ich sonst noch? Ich finde irgendwie unsere Judo-Anzüge sind sehr deutsch. Klar, es ist kein deutscher Sport, aber irgendwie finde ich. Ja, also Judo ist die deutscheste Kampfsportart, die man so machen kann. Ja, weil es halt so uncool ist. Ja, aber typisch deutsch. Ja, Lederhosen. Das ist typisch sportisch. Ja. Das ist so wie andere halt denken, dass Deutsche sich kleiden. Ja. Warte, ich habe schon irgendwas sehr, sehr deutsch. Ja gut, eigentlich ist alles so mehr deutsch. Ich habe Spanngurte habe ich. ich hab daheim einen relativ großen Eimer, das war so ein Dreierpack für Zwiebeln, Knoblauch und Kartoffeln. Ja, Also recht viel deutscher geht es wahrscheinlich nicht na, mehr. Was ist der bayerischste Gegenstand, den ihr besitzt? Also ich habe einen ausgestopften Marder. ja. Wir haben jetzt einen ausgestopften Hermelin oder wie auch immer. Ja, Was gut, immer Lederhosen, das ist. Lederhosen. Borisch, was heißt sonst noch Wir Borisch? haben eine Schnupftabakmaschine. Ja, 2. Ja, stimmt, ja. Wir haben eine Zapfanlage. Wir haben, ja, ich glaube, das klang schon. Schon, ja. Gamsbad brauchen wir noch. Ja, stimmt, ja. Jetzt wird es jetzt Zeit für einen Hut. Ja, Hut stimmt, weil muss dann, jetzt wenn wir die mal- Halbplatzen Ja, haben. ist sehr wurscht, ja. Ja. Gegen nur einen kleinen Schwanz brauche ich nicht. Nein, aber vielleicht ist das so ein Minus-Ding. Vielleicht Ich glaub trickst du nicht. das System aus. Nein, wahrscheinlich nicht. Glaube ich nicht, sorry. Glaube ich einfach nicht. Nein. Fan der Woche ist. Halt, da habe ich einen.
Fan der Woche, der hat mir extra geschrieben. Und zwar ist das ein Flo sein Bub, der Ludwig. Der ist 5 Jahre alt und der wird mit unserer Musik aufwachsen, hat er geschrieben. Sehr gut. Ja, der Flo ist auch einer von den Dudes, die in Herrn Giersdorf da waren, mit denen wir das Foto nachgestellt haben. Ah, der Birner. Ja, genau, ja. Ja, ich habe gesehen, er hat ein Beutel geschickt, Ja, dass sie die Premiere anschaut mit Babyphone. Gell? Er hat mich sehr amüsiert. Die OG-Version mit 16 im Bauern geballert, heute mit Babyphone. Sag mal, was war denn für eins? Naja. Nur weiß ich eh Bescheid. Ja, genau. Secret-Tipp, keine Ahnung, wo das herkommt. Der Brombachsee. Das haben wir da wieder nicht mitgekriegt. Was für ein See? Keine Ahnung. Ist das der See, wo der Karpfen abballert worden ist? Ah, wahrscheinlich. Nein, was war das? Also, Waller. Ja. Ja, wahrscheinlich. Ja. Okay. War das nicht der Kronbach? Keine Ahnung. Secret-Tipp für alle außer die, wo Waller sind. Ja. Oh, ich habe tatsächlich noch einen Secret-Tipp. Und zwar unsere Unterkunft in der Revolution. Ja, stimmt. Ja, Das auf jeden ist ein Fall. absoluter Alter, Secret-Tipp. Das ist das nicht sogar das Hotel Adam ja, oder so? Hotel Adam, Das ist ein Bierhotel. Bierspa, Infinity Pool. So geil. Pass auf, du gehst auf, in der Früh hat ab 11 Uhr geöffnet, der Ja. Pool. Checkout ist ja schon mal um 12 Uhr auch überall. Das ist so geil, also vielen Dank dafür schon mal. Nein, ich habe um 11 Uhr Checkout. Oh, pardon. Das war Für uns war dann um 12 Uhr Checkout. Aber du gehst dann auf zum Infinity Pool, Ja. dann ist da ein Telefon, wo du dir dann direkt dein Stuff hochbestellen kannst. Ja. Und dann kannst du schön die Weißbier da um. Also kleine Barkarten. Auch beim Frühstück ein super angemessenes Frühstück wie in jedem guten 4-Sterne-Hotel, da ich mal sagen. Speck, Eier, frisches Obst, den ganzen Scheißdreck, aber darum geht es nicht. Das Wichtigste ist, dass da, weil meistens gibt schon ab und zu einen Alkohol, aber meistens halt Sekt. Und im Hotel Adam hat es auch ein Weißbier gegeben. Ja, in der ja. Früh schon Geil. saugeil. Hat auch theoretisch jetzt For auch... free. For free, ja. Also du hättest dich da komplett über ein Jahr dann Also es war halt so eine Kisten war halt voll, waren glaube ich so 20 oder so drin. Hätte man sich schon gönnen können. 05er? Nein, 03er. Dosen. Nein, Entschuldigung, war 05er, ja. Wir haben nur Stark. 2 Glas gehabt. Richtig, das freut mich Ja. tatsächlich. Hättest du da ein Weißwurstfrühstück machen können, also hat Weißwurst gegeben, Brezen, Senf, Porridge, alle Eispeisen, Omelette, frisch zubereitet worden, Speck. Jeden Samstag backen sie selber Brot, habe Ja. ich mitgekriegt. Also voll geil. Die haben auch, und es gibt auch so ein kleines Probiergranzal, sage ich mal. Da sind dann 4 Biere, weil es ist eine Brauerei auch noch. Ja, 4 Biere da hat es ein Pilz gegeben, ein dunkles Weißbier, glaube ich, ein Weißbier und ein helles. Ja. Das sind die kleinsten Glasel, die ich je gesehen habe, Ja. aber ein Weißbierglasel. Ja. Voll geil und dazu eine Brotzeit. Preise fair, ja. Essen gut. Ja, die Leute waren auch super nett an der Ja. Rezeption und so. Das waren die ersten, die gewusst haben, wer wir sind quasi, also die, wo vorbereitet worden sind. Ja, die haben nicht irgendwie gefragt, hey, wer seid ihr, sondern Ja. wir sind gekommen. Ja. Und auch die Kellner haben dann Bescheid gewusst. Ja. Und was auch sehr untypisch, das muss man jetzt schon mal sagen, wir versuchen ja immer so wenig ausgeschämt wie möglich zu sein. Wir sind dann am nächsten Tag, das Frühstück war inkludiert, aber wir haben nicht alle gefrühstückt und wir haben dann sind am Mittag nochmal hier um 12 Uhr und haben dann eben noch so ein kleines Mittagessen zu uns genommen, auch mit Bier. Ja. Und dann habe ich gesagt, ja, wir würden dann gern zahlen, Ja. weil ich mein Auftritt war vorbei, Hotelaufenthalt war vorbei, wir wollten einfach in der Wirtschaft essen und da kannst du nicht erwarten, dass die jetzt Nein, eh nicht. das auch noch zahlen. Ja. Und dann sagen die, ist alles erledigt. Ja. Also, vielen Dank, geile Geil, ja. Typen. Richtig, Rundum. wenn du mal in Bayerischen Wald wollt, absolute Hotelempfehlung. Kann man anscheinend im Winter langlaufen. Super. So perfekt für unser Ausdauerniveau. Ja. Wandern, aber nicht in zu steilen Regionen wie bei uns, da wärst du deppert. Da haut es mir komplett an Schaltern aus. Ja. Dem her. Nein, vor allem für ein Hotel, das nicht in Österreich war, weil in Bayern bin ich bis jetzt nur enttäuscht worden, hoteltechnisch. Zum Großteil, Echt, glaube ich. oder? Also ich glaube, ich war in Bayern noch nie in einem guten Hotel. Wirklich? Ja. Das ist jetzt wieder einer der klassischen, ich bin zintig und ich mag keine Bäcker. Nein, es gibt ja, also Ich gut, bin ja nicht so oft in bayerischen Hotels, aber ich war schon ein paar nette schon. eigentlich. Ja. Also immer wenn ich in einem wirklich guten Hotel war, war es in Österreich. Das auf alle Fälle. Aber es gibt, Also gut, am Tegernsee gibt es schon gute Hotels, aber in denen ich war, habe ich nicht übernachtet. wir waren glaube ich schon, also ich war in Ding war in einem richtig, richtig schönen Hotel, am bayerischen Wald, ja, richtigen bayerischen Wald.
Das war legendär. Also da war schon ein paar schöne, aber ich muss trotzdem dazu sagen, Österreich ist schon, da ist die Wahrscheinlichkeit, dass du in einem guten Hotel landest. Ich muss vielleicht meine Aussage dahingehend nochmal korrigieren, dass ich nicht so oft Urlaub für Bayern mache. Ja. Das kommt vielleicht noch dazu. Auch am Chiemsee, die Hotels, die wir da gehabt hätten, die waren auch Bombe gewesen. Also die haben auch richtig gut ausgeschaut. Oder am Aachensee. Ja. Aber und wenn ich halt sonst in Deutschland unterwegs bin, ja meistens, weil ich halt da beim Saufen bin. Ja. Und dann nur das Billigste vom Billigen. Ja. In Berlin, das war ganz gut, da wo es so noch Schwarz dann gerade hat. Ja, und keiner sich erklären können, wo das herkommt. Ja, das war okay. Aber auch nichts Besonderes. No. Wer baut die Scheißhaustier so, dass wenn da das Bettende ist, da ist das Bettende und die Scheißhaustier geht so auf, dass wenn man es offen lässt, genau der scheiße Schwall da rauskommt. Das ist doch. Ich bin genauso schockiert wie du. Das glaube ich nicht. Das war mir voll peinlich. Du hast das offen lassen mit Absicht. Nee, mit Absicht, ich mache Dinge nicht so. Nee. Ich habe dich darum gebeten. Also ich habe sie dann zugemacht, aber. Naja, jetzt ist erstmal Gig-Pause. Heute seid Tickets für unsere Tour, die wird legendär. Also das sagen wir jetzt mal, aber diesmal gibt es noch mehr Level Up, auf jeden Fall technisch wie inhaltlich, wie musikalisch. Wir werden ja immer besser, zumindest unserer Meinung nach. Genau, und ansonsten. Rock on, ne? Wie gesagt, Musikvideo, Oberland Eichheimer Sacker, Neuauflage, streamt es rauf und runter, Riesenfan auch vom Video, ein paar richtig schöne Titten im Video. Na, kann man doch so sagen. Ja. Rap ist jetzt falsch, es gibt eine Szene, aber hängt halt wichtiger sein, bei einer Frau sich dran hängen, das waren alles wunderbare Frauen, da muss man ja ganz ehrlich dazu sagen. Ja. Klasse, spitze, dann wünsche ich euch noch eine wunderbare Woche alle, oder beziehungsweise einen wunderbaren Sonntag, gell? Und die letzten Worte hat wie immer der wunderbare Harry.